Vandalismus und Diebstahl auf den Spielplätzen der Stadt Magdeburg. Seit Beginn dieses Jahres haben sich die verursachten Schäden auf den kommunalen Spiel- und Freizeitflächen mit rund 25.800 Euro im Vergleich zum Vorjahr verdoppelt. Noch 2018 waren es lediglich 4 Schäden in Höhe von insgesamt 1.600 Euro. In diesem Jahr sind es bereits 14. Alle Diebstähle und Beschädigungen wurden bei der Polizei angezeigt. Die Vandalismus- und Diebstahlserie scheint kein Ende nehmen zu wollen. Erst der Brand einer Jugendschutzhütte auf dem Bolzplatz in der Hans-Grundig-Straße im Kannsteg mit einer Schadenhöhe von rund 15.000 Euro. 10 Tage später, Ende September, eine zerstörte Tischtennisplatte auf dem Spielplatz in der Wedringer Straße in der Neuen Neustadt mit 2.000 Euro Schaden. Nur 24 Stunden später ist auf dem Spielplatz Röbelstraße in Stadtfeld West ein Federspielgerät in Form eines Pferdes gestohlen worden, Wert 600 Euro. Schäden bis August mit einer Schadenhöhe ab 400 Euro. Februar, Vandalismus am Leuchtturm auf dem Spielplatz am Neustädter See, Schaden 500 Euro. April und Juli, Beschädigung der Pendelsitzabhängung der Seilbahn auf dem Spielplatz Schellheimer Platz in Stadtfeld Ost durch gezielten Hundeverbiss an einem Sitzteller, Schaden 400 Euro. Mai, Diebstahl der Köpfe der Lichtstelen auf dem Spielplatz am Aussichtsturm im Stadtpark Rotehorn, Schaden 4.000 Euro. August, Diebstahl des Schaukeltiers auf dem Spielplatz Friedrich-List-Straße in Alt-Fermersleben, Schaden 1.800 Euro. Der Eigenbetrieb Stadtgarten und Friedhöfe Magdeburg möchte, dass den liebevoll gestalteten Spielplätzen wieder die entsprechende Wertschätzung entgegengebracht wird. Im Sinne der Zivilcourage werden Bürger um Mithilfe gebeten, eventuell beobachtete Straftaten bei der Polizei anzuzeigen.